So, ihr Pfeifen, ja, jetzt werde ich euch mal ein bisschen fit machen. Sozusagen, dass ihr fit seid für die Tour. Ich nehme mal den Kleensten, fangen wir mit dem mal an. Ja. Also, was wollen wir jetzt erstmal machen? Ooind in de Fresse hauen? Eigentlich nicht. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall nicht. Okay. Erstmal dann Grundstellung. Das sieht ja schon mal aus wie, naja. Ein bisschen, ja, ein bisschen. Sieht schon sehr gut aus. Da muss er auch unten zumachen und alles. Und dann einfach mal so ein bisschen schlagen, dass er erstmal ein Gefühl dafür kriegt. Du kannst ruhig weiter vorkommen. Nur keen druffhauen. Auch sehr schön gedreht. Du musst mitmachen, du Pfeife. Was machst denn du hier? Ja, so sieht's nicht aus. So, was kann man noch machen? Dann könnt ihr einen immer gegeneinander boxen, nur im Bauch. Oder wo auch immer. Ihr seid ja sechs, das passt doch. Schon ein bisschen. So, jetzt wird's natürlich sehr aggressiv und so wollen wir's haben. Trommelt und macht und tut. Viel Spaß euch. Ihr seid fast fit. Fast. Super.